Willkommen zu unserer Rundreise durch Sizilien. Eine faszinierende Insel voller Geschichte, Natur und Abenteuer. Wir nehmen dich mit in uralte Städte, zeigen dir traumhafte Strände mit kristallklarem Wasser und erleben hautnah die Kraft aktiver Vulkane. Wenn du wissen willst, welche Highlights du auf keinen Fall verpassen darfst, wie du dich am besten fortbewegst, welche lokalen Spezialitäten du probieren musst und was eine Reise nach Sizilien kostet, dann bleib dran. Das Dolce Vita wartet auf dich. Sizilien gehört zu Italien und liegt ganz im Südwesten an der Stiefelspitze. Es ist die größte Insel im Mittelmeer und es gibt dort zwei internationale Flughäfen, einmal in der Hauptstadt Palermo und in Catania. Und es gibt viele Direktverbindungen von Deutschland aus, von verschiedenen Städten und auch Umsteigeverbindungen über Rom beispielsweise. Und obwohl Sizilien an der engsten Stelle nur 3 Kilometer vom italienischen Festland entfernt liegt, gibt es dort keine Brücke. Das heißt, wenn ihr über Land nach Sizilien reisen wollt, müsst ihr trotzdem immer eine Fähre nehmen. Und die beste Reisezeit für Sizilien liegt zwischen April und Oktober, wobei es in den Sommermonaten, gerade dann zur Ferienzeit, sehr heiß und voll werden kann. Dann kommen wir direkt zu den Highlights, die in Sizilien sehr vielfältig sind. Es geht von barocken Altstädten über wunderschöne Sandstrände bis hin zu aktiven Vulkanen. Wir starten in der Hauptstadt Palermo, die schon mal einen Vorgeschmack darauf bietet, was euch für tolle Städte auf Sizilien erwarten. Besonders die Kathedrale von Palermo ist sehr beeindruckend, sowohl von außen als auch von innen. Und man kann sich einfach ein bisschen durch die Altstadt treiben lassen, besonders so rund um den Quadrocanti. Dort gibt es super viele Straßen, die super schön sind, wo es viele Restaurants gibt. Also so kriegt man schon mal einen ersten guten Eindruck von Sizilien. Weiter geht es mit dem vielleicht schönsten Sandstrand auf ganz Sizilien. Und zwar findet ihr den in dem kleinen Örtchen San Vito lo Capo. Es sieht wirklich traumhaft schön aus mit weißem Sand, glasklarem Wasser. Es gibt sogar ein paar Palmen und im Hintergrund guckt man auf die begrünten Berge. Und von da aus kann man auch noch einen Ausflug machen in den Zingaro-Nationalpark, wo es einen Küstenwanderweg gibt mit kleinen verschiedenen Buchten, was auch super viel Spaß macht. Eine gute Mischung aus Strand und Stadt gibt es in Cefalu. Dort befindet sich nämlich ein kleiner Sandstrand und eine wunderschöne Altstadt direkt nebeneinander. Und außerdem kann man auch eine kleine Wanderung machen auf den Hausberg La Rocca. Hat man eine tolle Aussicht auf die Stadt und die Umgebung. Die 3 Highlights, die wir bisher genannt hatten, liegen alle an der Nordküste von Sizilien. Jetzt bewegen wir uns weiter Richtung Südosten und zwar in die zweitgrößte Stadt nach Catania. Wenn wir ganz ehrlich sind, war das jetzt nicht die schönste Stadt, die wir auf Sizilien gesehen haben, aber sie ist strategisch sehr gut gelegen. Man kann nämlich zu vielen verschiedenen Orten in der Umgebung Ausflüge machen und vor allem ist sie auch dafür bekannt, der Ausgangsort für den Ätna zu sein. Womit wir beim nächsten Highlight wären, dem Ätna, dem höchsten aktiven Vulkan in Europa, über 3400 Meter hoch. Und wir haben uns in Catania einen Tag einen Mietwagen geliehen, um dorthin zu fahren, sind dann erst mit der Seilbahn auf 2500 Meter und dann noch mit einem 4x4 auf knapp 2900 Meter gefahren, sind dann da in einer kleinen Tour und später auch alleine ein bisschen rumgewandert und es ist einfach richtig cool dort. Überall dieser schwarze Vulkansand, man sieht die verschiedenen Gipfelkrater dampfen und so und es ist sehr leicht zugänglich, das kann eigentlich jeder machen, weil es nicht besonders anstrengend ist mit der Gondel und dem 4x4. Bevor wir zum nächsten Highlight kommen, haben wir noch einen wichtigen Tipp für deine Reise nach Sizilien. Lerne mit der App von Babbel ein paar Worte auf Italienisch, denn erstens ist Englisch dort gar nicht so weit verbreitet und zweitens ist es auch einfach höflich, ein paar Worte in der Landessprache zu können. Scusi, mi porta il conto per favore? Buongiorno, vorrei un cappuccino. Babbel ist der heutige Sponsor des Videos und mit bis zu 14 Sprachen gehört Babbel zu den besten Sprachlern-Apps weltweit. Es gibt unter anderem auch Indonesisch und nach Indonesien geht es ja als nächstes für uns oder auch Spanisch, was wir in der Vergangenheit schon genutzt haben. Vor über 3 Jahren, kurz bevor wir unsere Weltreise in Mittelamerika gestartet haben, haben wir mit Babbel ein paar Grundkenntnisse in Spanisch gelernt, was uns super geholfen hat, uns vor Ort zu verständigen. Denn Babbel wurde von SprachexpertInnen entwickelt und verfolgt einen praktischen Ansatz, um Sprachen alltagstauglich zu lernen, damit man sie unterwegs auch wirklich benutzen kann. Welche Sprache würdest du für deine nächste Reise lernen wollen? Wir können dir dafür Babbel nur ans Herz legen und mit unserem Promotion-Link sparst du aktuell auch 50% auf dein Abonnement. Den Link dazu findest du ganz oben in der Videobeschreibung. Und das Ganze ist auch komplett risikofrei, denn es gibt eine 20 Tage Geld-Zurück-Garantie. Und in diesem Sinne... Continuare con la Sicilia.
Ein Ort, den man von Catania aus ebenfalls gut erreichen kann, ist Taormina. Das ist ein relativ kleiner Ort, der am Hang gebaut wurde und der unterteilt sich sozusagen in zwei Teile. Einmal hat man oben in den Bergen die Altstadt. Dort befindet sich zum Beispiel das antike Theater und bei klarem Wetter hat man da einen richtig schönen Blick auf den Ätna. Und man kann von oben auch runterschauen auf den Strand, das ist nämlich der zweite Teil von Taormina, mit einer kleinen vorgelagerten Insel der Isola Bella. Neben Taormina ist auch Syrakus bzw. Siracusa auf Italienisch ein beliebtes Ausflugsziel im Osten von Sizilien. Und das Herzstück bildet die Altstadt Ortigia, die liegt nämlich auf einer Insel und man hat von überall aus einen wunderschönen Blick auf das Meer. Taormina und Syrakus sind beides sehr beliebte Touristenziele und wir haben noch einen Ort für euch, der ein bisschen weniger bekannt ist. Der liegt auch nicht an der Küste, sondern ein bisschen im Inland, nämlich Noto. Und was uns an Noto am besten gefallen hat, ist, dass es einfach ruhiger war, ein bisschen entspannter und es war nicht weniger schön. Es gab genauso tolle Gebäude in der Altstadt, genauso prächtige Straßen, genauso leckere Pizza und man kann auch auf die Dächer von mehreren Kirchen gehen, von wo aus man eine tolle Aussicht auf die Stadt hat. Und solltet ihr mittlerweile genug von italienischen Städten haben, dann empfehlen wir euch einen Trip nach Stromboli. Das ist eine Insel auf den Liparischen Inseln an der Nordküste von Sizilien und ich würde sagen, es war unser persönliches Highlight, weil der Stromboli ist ein aktiver Vulkan und aktiv heißt hier wirklich aktiv. Den sieht man nicht nur so ein bisschen dampfen wie beim Ätna, sondern der bricht alle 15 Minuten ungefähr aus mit einem richtigen Knall und Lava und am besten sieht man das abends. Man kann dann eine Bootstour auf die Seite machen, wo der Vulkan ausbricht oder auch eine Wanderung zum Sonnenuntergang, was traumhaft schön war. Die Insel ist so schön und wenn dann die Sonne ein bisschen untergegangen ist, sieht man halt bei Nacht diese Explosion, die übrigens strombolianische Eruptionen heißen, benannt nach dem Stromboli. Also wenn ihr noch ein bisschen Zeit habt und sagt, vielleicht kann ich auch 1, 2 Städte skippen, dann schaut euch lieber den Stromboli an. Der Ausflug hat sich richtig gelohnt. Wir haben auch ein eigenes Video dazu gemacht, das verlinken wir euch hier oben. Und darüber hinaus gibt es auf Sizilien noch so viel mehr zu sehen, beispielsweise Favignana Island an der Westküste, Ragusa, eine schöne Stadt in den Bergen oder auch Agrigento mit dem Tal der Tempel und ganz in der Nähe davon befinden sich auch die beeindruckenden Küstenlandschaften von Scala dei Turchi. Sollten wir jetzt noch irgendwelche Orte vergessen haben, die ihr zum Beispiel auf Sizilien schon mal besucht habt, dann schreibt es uns gerne in die Kommentare. Und wenn euch das Video bis hierhin gefallen hat, dann lasst uns doch gerne einen Daumen nach oben da, das hilft uns immer weiter. Dann kommen wir jetzt zur Fortbewegung auf Sizilien. Da gibt es im Prinzip zwei Möglichkeiten. Die einfachste ist, man nimmt sich einfach einen Mietwagen. Der Nachteil davon ist, es ist ein bisschen teurer und die Parkplatzsituation in den Altstädten ist auch manchmal ein bisschen schwierig. Deswegen haben wir uns dafür entschieden, Sizilien nur mit öffentlichen Verkehrsmitteln zu bereisen, was wunderbar funktioniert hat, denn es gibt ein sehr gutes Zugnetz, was alle größeren Städte miteinander verbindet und dort, wo es keinen Bahnhof gibt, gibt es auch Busverbindungen. Also wir haben problemlos alle Städte mit öffentlichen Verkehrsmitteln erreichen können, was sehr günstig war. Ticket kostet so zwischen 5 und 15 Euro. Fahrten dauern so zwischen 1 und 2 Stunden, je nachdem wie groß die Distanzen sind. Wir haben uns nur einmal ein Auto geliehen für einen Tag für 45 Euro, als wir zum Ätna gefahren sind von Catania und einen Roller für 35 Euro pro Tag in San Vito Lo Capo, mit dem wir dann in den Zingaro Nationalpark gefahren sind. Alle Infos dazu und auch einen Routenvorschlag für 1 bis 2 Wochen auf Sizilien findet ihr auf unserem Blog www.betterbeyond.de. Wir verlinken euch den Blogpost auch in der Videobeschreibung. Dann kommen wir jetzt zu den Kosten auf Sizilien. Wir sind ja sonst als sparsame Backpacker in Südostasien oder Lateinamerika unterwegs. Das war auf Sizilien natürlich ein bisschen schwieriger. Das Preisniveau ist europäisch, ähnlich wie in Deutschland, würde ich sagen, vielleicht minimal günstiger. Kommt auch immer so ein bisschen drauf an, wo man sich unterwegs in den touristischen Regionen ist. Ein bisschen teurer. Wenn man davon ein bisschen weggeht, wird es auch schon wieder eine Ecke günstiger. Wir waren 18 Tage da, haben ungefähr 1.300 Euro pro Person ausgegeben, was einem Tagesbudget von 71 Euro pro Person pro Tag entspricht. Exklusive Flug. Für den Flug muss man nochmal, für Hin- und Rückflug, würde ich jetzt mal sagen, vielleicht so zwischen 200 und 300 Euro kalkulieren. Unsere teuerste Kategorie auf Sizilien waren die Unterkünfte. Da haben wir im Schnitt 60 Euro pro Nacht bezahlt, also 30 Euro pro Person. Und wir hatten fast immer kleine Apartments mit eigener Küche, was erstens den Grund hatte, dass Hotels teurer sind. Und zweitens konnten wir dadurch selber kochen und uns auch selber Frühstück zubereiten, wodurch man einfach ein bisschen Geld spart, weil man eben nicht immer essen gehen muss. Was dann noch oben drauf kommt, ist die Kurtaxe. Die fällt in einigen Orten auf Sizilien an. Das war bei uns so zwischen 1 und 2,50 Euro pro Nacht pro Person. Und die mussten wir in der Regel immer bar vor Ort noch bezahlen. Für Essen und Trinken haben wir 21,50 Euro pro Person pro Tag ausgegeben. Ich würde sagen, das hält sich eigentlich im Rahmen, weil dadurch, dass wir häufiger einkaufen waren bei Deko oder es gibt auch Lidl in den größeren Städten, haben wir halt relativ viel
selbst gekocht, aber man kann natürlich in Italien sehr, sehr gut essen. Also natürlich Pizza in erster Linie haben wir sehr viel gegessen, so schön napolitanische Art, sehr lecker. Aber es gibt auch ein paar Spezialitäten auf Sizilien, zum Beispiel Arancini. Das sind so gefüllte Reisbällchen mit verschiedenen Füllungen, sehr lecker. Oder es gibt auch Pasta alla Norma. Das ist so eine Pasta mit Tomatensauce und Aubergine. Schmeckt auch sehr gut, aber sonst findet man auch das, was in Italien sonst so üblich ist. Also gerade so Frühstück, so schön Cappuccino mit einem Croissant, also Cornetto heißt das, irgendwie mit Pistazienfüllung oder Schokolade und so. Also immer sehr süß und lecker. Und ja, also jeder, der gerne essen geht, der kommt in Italien natürlich voll auf seine Kosten. Ich würde sagen, da waren wir sogar noch relativ sparsam unterwegs gewesen. Für Transport haben wir 12,50 € pro Person am Tag ausgegeben. Da ist jetzt alles inkludiert, also alle Bus- und Bahnfahrten, aber auch zum Beispiel die Fährüberfahrten zum Stromboli und wieder zurück und eben den einmaligen Roller, den wir für einen Tag hatten und die Automiete für einen Tag. Und ich glaube, da waren wir dann doch recht sparsam unterwegs, weil ein Mietwagen, die für die gesamte Zeit hätte natürlich deutlich mehr gekostet. Für Aktivitäten haben wir 127 € pro Person bezahlt. 80 € allein davon waren für die Gondel und den 4x4 auf den Ätna. Das heißt, wenn ihr das Low Budget machen wollt, könnt ihr auch einfach da hochlaufen. Dann zahlt ihr dafür gar nichts. Und sonst zählen zu den Aktivitäten noch Eintrittspreise für Nationalparks, beispielsweise Zingaro, oder wenn wir mal auf das Dach einer Kirche gegangen sind, sowie die Bootstour um den Stromboli, die sich allerdings sehr, sehr gelohnt hat. Nicht alles, was glänzt, ist Gold, und das trifft auch auf Sizilien zu. Und das erste Problem, was wir so dort wahrgenommen haben nach unserer Ankunft in Palermo, war einfach Müll. Wir sind da angekommen, zu unserer Unterkunft gelaufen und überall lagen Müllbeutel auf der Straße. Das hat übertrieben krass gestunken. Wir waren ja vorher 2 Monate in Indien. Wir haben gedacht, wir sind hier gerade in Delhi gelandet. Bei den prunkvollen Plätzen, da ist immer alles blitzeblank, aber wenn man dann mal irgendwie so 2, 3 Straßen weitergeht, dann wird es auch mal ziemlich dreckig. Da soll wohl auch die Mafia ihre Finger im Spiel haben, was das Thema Müllentsorgung angeht. Da kennen wir uns jetzt nicht so aus, aber was wir gesehen haben, ist, dass mit dem Klischee der Mafia auch sehr gerne gespielt wird auf Sizilien. Ne? The Godfather, der Pate ist ja ein ganz bekannter Film, und in jedem Souvenirladen seht ihr halt irgendwie T-Shirts mit der Pate und so in verschiedenen Wortspielen. Und eine Sache, die uns ein bisschen überrascht hat, ist, dass Sizilien schon vor der Hauptreisezeit relativ voll war. Also auch sehr unterschiedlich in der Region. Also im Norden fanden wir es relativ entspannt, San Vito, Cefalù war voll in Ordnung, aber im Süden um Catania haben schon einige Kreuzfahrtschiffe angelegt, und das hat einen sehr, sehr großen Unterschied gemacht. Wir waren in Taormina, als dann auf einmal so 2000 Leute vom Kreuzfahrtschiff in die Stadt reingekommen sind, und gerade für so einen kleinen Ort macht das dann einen sehr krassen Unterschied. Und wir wollen das an der Stelle hier auch gar nicht diskutieren, vertiefen und schon gar nicht verurteilen. So, Kreuzfahrttouristen sind genau wie wir als Touristen da, aber wir haben es halt gemerkt in Taormina und in Syrakus, dass es dann halt schlagartig sehr voll wurde, und deswegen hat uns ja Noto so gut gefallen, weil da war es ein bisschen entspannter. Und eine Sache, für die wir uns im Nachhinein so ein bisschen verurteilen, ist, dass wir sehr viel Airbnb genutzt haben. Wir haben vorher einfach nur auf den Preis geschaut, als wir es gebucht haben, aber gesagt, Apartment, zentrale Lage mit Küche, deutlich günstiger als ein Hotel, natürlich No-Brainer, aber vor Ort haben wir gemerkt, dass das halt einige Probleme mit sich bringt, weil Airbnb sorgt dafür, dass Wohnraum verknappt wird, dadurch, dass er teuer an Touristen vermietet wird. Das heißt, für die lokale Bevölkerung vor Ort wird es teurer, Wohnungsnot entsteht, und die lokale Bevölkerung, würde ich sagen, lässt einen das auch manchmal so ein bisschen spüren, wenn man da durch eine Straße läuft und da steht dann da Tourist Go Home und so. Das haben wir halt im Nachhinein so ein bisschen wahrgenommen. Vorher haben wir nur auf den Preis geschaut. Ist ein Thema für sich, wollen wir jetzt auch gar nicht so sehr vertiefen, aber für diejenigen, die Airbnb nutzen, die sollten zumindest wissen, dass sie sich zum Teil eines Problems machen. Trotz dieser negativen Aspekte bleibt aber ein positiver Gesamteindruck. Für uns war es ja jetzt schon auch eher eine ungewöhnliche Reise. Wir sind sonst nicht so viel in Europa unterwegs, aber es hat richtig viel Spaß gemacht, und ich würde sagen, so unsere persönliche Empfehlung wäre jetzt vielleicht nicht jede der Städte sich anzuschauen. Die sind zwar wunderschön, aber es ähnelt sich dann irgendwann doch auch, und deswegen fanden wir gerade die Abwechslung so cool mit den Stränden und auch mit den Nationalparks, mit den aktiven Vulkanen. Da war dann irgendwie für jeden was dabei und auch so ein Abenteuercharakter, eben gerade durch die beiden Vulkane, die wir gesehen haben. Dazu kommt das leckere Essen, und preislich, klar war es jetzt ein bisschen teurer als Südostasien, aber es war jetzt auch nicht super teuer. Also wir haben das Geld dort sehr gerne ausgegeben, hatten eine tolle Zeit, und falls euch das Video gefallen hat, freuen wir uns noch über einen Daumen nach oben. Wenn ihr mehr zum Thema Reisen sehen wollt, weltweite Reisevorbereitung oder auch Vlogs aus vielen verschiedenen anderen Regionen der Welt, dann abonniert diesen Kanal, und wir sehen uns dann nächste Woche wieder in Indonesien. Da geht es nämlich für uns als nächstes hin. Also macht's gut, bis dann und ciao, ciao. Ciao.